Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Nee, ist das der Hans? Ja, der Kuss. Wie geht's, Jungs? Ja, gut, Mann. Warte schau, ich muss schnell. Ja, mit Tanz gefangen, schau, 7, 5, 7, 5, ey. Mit dem kaputten Bein, du. Ey. Wurde verändert, seit der Helikopter wieder hast. Yes. Ja, noch verdammte Düsenjet und weiss nicht was, du. Ja, Helikopter habe ich mir auch einen können leisten, Mann. Was, du hast einen Düsenjet? Ja, der ist hat alles, Mann. Average Day in Zurich, oder? Bro, oh Paco, ich schwöre, ich liebe deine Stimme, Mann. Ich schwöre dir. Ich Ich das hast du schwöre. auch neu gemacht hier. Ja, voll. Ja, ich sehe, wie schützt Luna Park hier. Das ist Aber wegen der weißt du was? Politiker. Weißt du was dort? Nein, dort, wo Swiss Hop steht, weißt du dort hinten, mit dem Roten, dort ist auch bei mir daheim gewesen, Mann. Wieso, Mensch, hast du dort unter dem Schild gepennt, oder was? Nein, bei Cali-Kartell. Im Ausland. Im Ausland ist das Cali-Kartell gewesen. Ja, Ja, der Garage. Ja, das war meine Garage gewesen, dort immer parkiert. Ich bin da hinten bei Playboy Villa daheim gewesen, Mann. Wir fahren durch die Stadt im YB-Trikot, im YB-Trikot, im YB-Trikot. Ah. Nächtelang im Suff, Ferienzeit, uns geht's gut, Bro. Für den. Was machen Sachen? Show me some love, homie. Show me some love. Show me some love, homie. Was ist das nicht? What's poppin', cuz? Sally. Sally! Du von einer Flasche dort hinten im Ecke, Bro. Weil ich mach das Scheiß nicht mit im Fall. Hey, Sally Paco, kannst du Hey, zwei Sally, los Ja, jetzt! Sally, Los chill. jetzt! Besser. Komm, wir einfach reinstürmen, da schnell. Wir sonst. Wir sind da am Sally, Reden, Mann. du. Was läuft mit dir falsch? Hey, das hat du, weisst. Brauchst du noch ein paar Zwiebeln oder ein bisschen Knoblauch oder sonst Ja, etwas? aber geh mal Später. schnell aufs Feld, wir sind hier am Reden. Das Fondue. Ja, das Fondue kann ich auch bringen. Ein bisschen Käse, ein bisschen Matja Matja, kein Problem, ein guter Weiss, oder? Hast du noch einen Traktor, den ich müsste anschauen, oder wie sieht es aus bei dir? Besche. Weißt du? Besche. Hast du noch einen Traktor, den wir wollen? Ja, fühle die Musik, du. Ja, aber Besche, du, Besche, Besche, du machst das falsch, es geht so, Besche. Ey, Besche, du hast einfach Crocs an aus Landwirtschaftsgärtner, hä? Wie darf ich das nicht? Schau, Besche, so geht es. Crocs sind One, two. bequem. Siehst du, Besche? Ah, Warte, check. warte. Wie machst du das? Ja, das Hast du sag ich also nicht. Das ist schon cool, oder? jahrelange Erfahrung sammeln. Und dann kannst du dann die Schule schwingen. Schau. 1, 2, 3, 7, Stefanie, 7, 5. Ja, oder es hört schnell so, hört check, hört schnell aus dem Rhythmus raus, hört schnell die Platte schwingen. Das kannst du nicht besser. Hä? Nee, du bist mir ein Soulgegel. Dafür kannst du das nicht, was? Bist du von einem Dämon besessen? Oder so? Nur fuhren mit euch zwei. No, aber das geht doch nicht. Du fährst hier komplett falsch in die Garage rein. Du kommst hier von links nach rechts, fährst rückwärts, schaust nicht. Das geht nicht, no. Das geht einfach nicht, ja. Verdammte Scheiße, das nächste Mal guckst du, dass du schön fährst, verstehst du? Hey Paco, erklär ihm mal schnell, wie man seine Schnäbigrösse sieht. Nicht dir jetzt. Machst T-Muskel, dann slash ID ins Viertel rein. Und dann siehst du deine Schnäbigrösse, ich hoffe, es ist 1, Ah, 2, 3, 7. 17. Oh, stabil, stabil. Über dem Schweizer Durchschnitt, hä? Das hat er.